Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen YouTube-Video auf meinem Channel. Heute schauen wir uns die Fresh & Rebel True Wireless Earbuds an. Diese Kopfhörer kriegst du schon ab 16,95 € im Action, Action, wie man auch immer uns nennen mag. Heute unboxe ich mit euch die Kopfhörer und wir schauen uns natürlich die verschiedenen Funktionen der Kopfhörer an. Und am Ende gebe ich euch ein Fazit, wie gut die Kopfhörer sind für das Geld und ob sich das lohnt. Wenn euch das Video gefällt, lasst doch gerne ein Like und ein Abo da und schreibt in die Kommentare, was ich als nächstes reviewen sollte. Oder wenn ihr irgendwelche Fragen habt, schreibt sie auch gerne in die Kommentare. Ich bin gerade im Schnitt und wollte noch hinzufügen, dass ich diese Kopfhörer verlosen werde. Bleibt zum Ende des Videos dran, um herauszufinden, wie ihr die Kopfhörer gewinnen könnt, und viel Spaß mit dem Video wieder. So, erstmal von außen, das ist die Verpackung. Hier sieht man schon True Wireless Earbuds, Bluetooth, Fresh & Rebel, logischerweise. Hier sieht man die Kopfhörer schon. Ich habe das schwarze Modell ausgewählt und es gibt dazu noch Türkis, Rosa und Rot. Also hier vorne sieht man schon Voice Assistant. Die Kopfhörer haben Siri, also können Siri nutzen und Google. Das heißt, man kann durch das zweimalige Drücken auf den linken Ohrhörer, ohne dass Musik oder sowas läuft, kann man den Google oder Siri Assistant dann anschalten und ihn halt nutzen. Man sieht hier schon pro Kopfhörer, beziehungsweise die Kopfhörer selber haben eine Akkulaufzeit von 4 Stunden und mit der Case zusammen, also wenn man sie wieder reinmacht, laden die in der Case mit und die haben dann insgesamt mit der Case eine 24 Stunden Laufzeit. Die Kopfhörer selber brauchen in der Case 1,5 Stunden, um sich selbst aufzuladen, und die Box selber braucht 2 Stunden zum Aufladen, wenn man die ans Ladegerät hängt. Auf der Rückseite sehen wir, man sieht hier oben in der Ecke schon, ich habe die Kopfhörer bereits aufgemacht, um sie selber zu testen, logischerweise. Die sind direkt bereit zum Nutzen, wenn man sie auspackt, aber dazu gleich mehr. Und hier unten sieht man noch das USB-C-Kabel, womit man die Kopfhörer dann aufladen kann. Ich würde sagen, wir öffnen die Kopfhörer dann mal. Ich habe die hier oben halt schon aufgeschnitten, deshalb sieht das etwas kaputt aus hier oben. So, das sind alle Sachen, die man mitgeliefert bekommt in der Verpackung. Einmal eine kleine Bedienungsanleitung, wie es funktioniert. Dann hier einmal die verschiedenen Spezifikationen. In der Beschreibung steht auch nochmal drin, wie man mit den Kopfhörern, in der kleinen Handbeschreibung hier steht auch nochmal drin, wie man mit den Kopfhörern starten sollte. Also einmal haben wir die Kopfhörer, eine kleine Lasche unten über den Kopfhörern, damit die nicht aufladen können beim Transport oder so. Man soll diese als erstes entfernen und dann die Case einmal voll aufladen. Und dann sind sie bereit zur Nutzung. Man kann sie verbinden, sobald man sie aus der Case rausgeholt hat. Funktionieren mit Android und Apple. Logischerweise halt normales Bluetooth, und hier sieht man schon die verschiedenen Bedienungsformen. Zweimal rechts zum Stoppen, dreimal rechts, um weiter zu skippen, dreimal links, um zurück zu skippen, aber das ist bei allen Kopfhörern ja gleich. Das zum Anruf annehmen, zweimal auflegen, dreimal zum Ablehnen und zweimal links für den Voice Assistant, wie ich eben schon gesagt habe. Sonst erfährt man hier noch im kleinen Spezifikationen über verschiedene Ladezeiten etc., auch dass die 10 Meter Reichweite die Kopfhörer haben etc. Bluetooth-Version 5.1, dazu wie schon gesagt ein USB-C-Kabel in der gleichen Farbe wie die Kopfhörer selber. Eigentlich, also es soll so ein Schwarzton sein, aber ich weiß nicht, ob man den Kontrast sieht. Mein Tisch ist schwarz und die Kopfhörer sind eher so, also so dunkelgrau, also schwarz würde ich es jetzt nicht nennen. Dann also beim ersten Benutzen soll man auf jeden Fall erstmal die Kopfhörer aufmachen und diese kleine Sicherheitsfolie hier runterlösen, damit die Kopfhörer auch in der Case aufladen können. Das machen wir jetzt gerade mal. Dann hier diese kleinen Folien muss man halt abmachen, und nachdem man diese entfernt hat, kann man die Kopfhörer auch gleich wieder in die Case reinmachen, damit sie laden. Wie man hier oben sieht, sind die Kopfhörer jetzt aufgeladen schon, weil ich schon vorher aufgeladen habe, um das alles hier vorzubereiten, um das zu zeigen. Zum Verbinden müsst ihr, wie gesagt, die Case einfach nur aufmachen, die Kopfhörer beide rausholen und dann wird es schon direkt auf dem Handy angezeigt, dass man diese direkt verbinden kann. Die Kopfhörer, ich habe sie jetzt 3-4 Tage benutzt und muss sagen, sie sind für den Preis gut. Ich benutze persönlich normalerweise die Huawei FreeBuds Pro, da verlinke ich euch oben mal das Video in der Ecke, falls ihr das anschauen möchtet. Die benutze ich aktuell und die sind logischerweise deutlich besser, aber die kosten auch 120 € und haben Noise Cancelling etc. Das haben diese hier halt nicht. Für 16,95 € kann man das auch nicht erwarten. Man kriegt sie, wie gesagt, in 4 verschiedenen Farben. Die Kopfhörer haben keine Trageerkennung. Das heißt, wenn ihr die Kopfhörer aus dem Ohr rausholt, wird die Musik nicht stoppen. Das heißt, es wird einfach weiterlaufen. Diese Funktion haben die Kopfhörer halt für diesen Preis leider nicht. Was ich auch sehr schade finde, ist, dass diese Lasche hier oben nicht aufbleibt, wenn man sie zur Seite kippt. Das hört sich jetzt etwas komisch an, aber ich habe jetzt hier von den Blackpods, zu denen ich schon mal ein Video gemacht habe, bei denen hält das zum Beispiel, wie mein Original AirPods auch, der hält die Lasche das auf. Genauso wie mein FreeBuds Pro hält die Lasche das halt auch auf, dass man sie leichter rausholen kann und es nicht direkt wieder zugeht. Das hat diese Case leider nicht. Sobald man hier das nach vorne kippt, kippt die zu, und die ist magnetisch geschlossen, dass sie nicht direkt immer aufgeht. Die Kopfhörer selber haben, finde ich, einen guten Klang für den Preis. Also ich habe schon deutlich schlechtere Kopfhörer für den gleichen Preis getestet auf jeden Fall oder insgesamt probiert. Ich finde, sie haben einen guten Klang, nur es empfiehlt sich, mit dem Equalizer etwas herumzuspielen, also den Bass zu verstärken oder die Höhen zu verstärken, weil die Kopfhörer nicht ganz gut, finde ich, ausgeglichen eingestellt sind. Deshalb empfiehlt es sich, einen Equalizer zu nutzen. Aber sonst finde ich auch in Grundausstattung, finde ich den Klang von den Kopfhörern gut.
gut. Die Kopfhörer haben eine Bluetooth-Verbindung der STC-Qualität. Für die, denen es nicht sagt, ich blende euch hier mal eine Tabelle ein. Auf der Tabelle sieht man halt die verschiedenen Stärken bzw. Verbindungsgeschwindigkeiten der verschiedenen Bluetooth-Verbindungen, was im Endeffekt darauf hinausläuft, wie gut die Klangqualität ist oder wie stabil die Verbindung ist. Diese Kopfhörer haben zum Beispiel SBC-Qualität, sieht man jetzt hier in der Tabelle, wo das halt ist. Und ich muss sagen, das hört man auch. Ich finde, die haben eine gute Klangqualität. Ich habe noch keine Abbrüche jetzt mit den Kopfhörern. Ich hatte bis jetzt noch keine richtigen Probleme davon. Ich muss sagen, die sind sehr zuverlässig. Sind halt für 16,95 wie gesagt einfach nur gute Kopfhörer, nicht sehr gut und nicht überragend oder sowas. Die sind einfach gut für den Preis vor allem. Und ich muss sagen, ich habe schon deutlich teure Kopfhörer gehabt, die schlechter abgeschnitten haben, finde ich. Deshalb, ich bin positiv überrascht von diesen Kopfhörern. 16,95 € wie gesagt, kosten sie. Wie gesagt, die Kopfhörer leuchten grün, wenn man die Case aufmacht, wenn sie aufgeladen sind. Aber also wie gesagt, wenn man die Kopfhörer rausholt, spielen die ein Geräusch ab. Das heißt, man weiß, dass sie einmal aufgeladen sind und dass sie aus der Case rausgeholt wurden. Dann sitzt man einfach in die Ohren und die Musik kann eigentlich schon direkt losgespielt werden. Also zusammengefasst finde ich, dass die True Wireless Earbuds von Fresh und Rebel für den Preis wirklich gute Kopfhörer sind. Für die Leute, die nicht sehr viel Geld ausgeben möchten für Kopfhörer, ich verstehe, dass nicht jeder das Geld hat bzw. ausgeben möchte, wie zum Beispiel jetzt die Huawei FreeBuds kosten auch 120 €, ist auch ein Preis. Deswegen kann ich verstehen, dass man mal nicht so viel Geld ausgeben möchte und ich persönlich habe mich auch halt interessiert, also wie gut diese Kopfhörer wirklich sind, wenn die nur so wenig kosten. Und jetzt habe ich halt deshalb die Review gemacht, weil ich dachte, das interessiert auch andere Leute. Und wie gesagt, ich kann sagen, gute Kopfhörer, den Preis vor allem. Bin positiv überrascht. Ich kann es jedem empfehlen, der wirklich nicht viel Geld ausgeben möchte für Kopfhörer. Es mag sein, dass es in dem gleichen Preissegment bessere Kopfhörer gibt. Ich kann jetzt aber nur aus meiner Meinung für diese hier sprechen. Aber in der nächsten Zeit werde ich vermutlich noch mehrere Produkte von Action testen, weil ich persönlich finde, dass es zu wenig YouTube-Videos gibt, die darüber irgendwie reden über die Kopfhörer und ich habe selbst wenig Reviews oder Infos über die Kopfhörer gefunden, wie gut sie sind. Und deshalb habe ich mir gedacht, das würde auch andere Leute interessieren. So, das war's aber jetzt eigentlich schon zu dem Video. Es gibt nicht besonders viel zu den Kopfhörern zu sagen. Wie gesagt, sie haben guten Klang, gut für den Preis. Lassen sich mit USB-C hier aufladen. Schön, dass es farblich passt übrigens zu den Kopfhörern selber. Wenn ihr noch irgendwelche Fragen habt, stellt sie gerne in den Kommentaren und lasst auch gerne ein Abo und ein Like da, wenn euch das Video gut gefallen hat und für weitere Reviews natürlich. Demnächst kommen noch weitere Kopfhörer von Action, je nachdem wie ihr was nennt, die ich natürlich testen werde, die auch wenig Geld kosten, damit man auch natürlich weiß, wie gut diese sind, weil mich das selbst, wie gesagt, immer interessiert hat und jetzt wollte ich mir mal hier die Antwort dazu holen quasi. So, jetzt kommen wir zum Gewinnspiel. Wenn ihr diese Kopfhörer gewinnen wollt, natürlich mit allen Sachen, ich werde sie komplett sauber machen, sie werden wie neu bei euch ankommen. Die Verpackung kann ich leider nicht wie neu nochmal machen, sonst wird alles neu sein bei den Kopfhörern. Ich lasse auch das Kabel zu, das wurde noch nicht benutzt. Die Kopfhörer werden gereinigt, gesäubert, es wird alles desinfiziert. Die Kopfhörer werden also in 1A-Zustand zu euch kommen. Um diese Kopfhörer zu gewinnen, müsst ihr ein Abo dalassen, ein Like dalassen und irgendwas in die Kommentare schreiben und ich werde dann in der laufenden nächsten Zeit einen Gewinner zufällig auslosen und diesen dann in den Kommentaren anschreiben. Und dem schicke ich dann die Kopfhörer zu. Ich werde das dann per Privatnachricht dann, denke ich, klären. Also ich schreibe in die Kommentare rein, dann schreibe ich euch privat nochmal an auf YouTube. Dann werden wir klären, wie ich das zu euch schicke und so viel zu dem Video und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Tschüss!